Yeah, mein New Custom, der GTX und der geile Chevy Bill Air. Schöne Felgen herangeballert, schöne Reifen. Richtig nice geworden. Bei ihm ist das hinten ein bisschen höher. Das lässt sich auch noch drehen hier vorne, so ein bisschen. Auf jeden Fall megamäßig geil, finde ich die Karre. Das sieht gut aus mit den Rädern und er hier eben auch völlig geil. Dadurch, dass es jetzt hier vorne tiefer ist, leider kann man ihn nicht mehr richtig rollen, weil ich musste das hier rankleben. So sollte es aber eigentlich aussehen, finde ich ganz geil. Gut, das dazu. Ringehauen!